Were you trying to get crazy with this scene? Los Angeles, ja, Los Angeles, die City der Engel. Ist relativ klein hier, übersichtlich. Es ist mehr familiär angelegt und man kann sehr gut innerhalb von 7 Tagen etwa einmal von A nach B durch die Stadt durchlaufen. Die Filmindustrie in Hollywood steht ja nicht nur für Sexpressionismus und frauenverachtende Geschäftspraktiken, sondern auch für Plagiatsbetrug ist neuerdings rausgekommen. Denn viele deutsche gute Schauspieler wurden hier importiert und es wurde verheimlicht, dass sie letztlich deutsche Namen haben. Ja? Klar, Karl-Heinz Schön klingt halt nicht so gut. Nico Käfig, ne? Ja. Was bitte ist mit Christian Stein? Will mal ein Stück abhaben vom Kuchen. Kack gleich in die Hose, so heißt das hier. Ich mach morgen auf jeden Fall erstmal Freimann. Schön an L.A., es gibt an jeder Ecke wirklich öffentliche sanitäre Einrichtungen. Man kann gut auf Toilette gehen und das ist einfach ein wundervolles Gefühl. Ja? Hier im Hintergrund sieht man sehr schön das Phänomen der Landflucht im umgekehrten Sinne. Ja, der Amerikaner ist aktuell auf der Flucht vor seinem eigenen Land, über Seeweg. Boah, wichtig ist anscheinend hier das richtige Timing. Ne? Zum Glück bin ich nautisch bewandert. Okay, alles klar? Auf die Welle drauf, das ist der entscheidende Move. Scheiße! Klappt doch nicht so gut, ey. Muss ja irgendwie anders rauskommen hier aus dem Land. Nützt nichts. Ja, der Los Angeles Sieger macht im Grunde alles zu Fuß. Das ist eine reine Fußgängerstadt. Die Einheimischen sind sehr umweltbewusst. Nicht zu Unrecht bekommt man Ende des Jahres das Gütesiegel des Luftkurortes Bad Los Angeles. Ja, hier in Compton ist es ganz wichtig, dass man sich unauffällig gibt und vor allem großen Hund dabei hat. Dann kann man sich im Grunde frei bewegen und dann passiert auch nichts. Ab. Komm, Junge. Wir müssen weiter. Wir fallen auf hier. Starke Goalies hier auf jeden Fall. So, jetzt komm! Leute, komm, Mensch! So, ich habe mir jetzt eine richtig amtliche Bude hier in Beverly Hills geschossen. Ja? Und obwohl es hier in Los Angeles gar nicht mehr dunkel wird wegen dem Klimawandel, hier ist einfach eine Runde pennen, weil Schönheitsschlaf ist wichtig. Gut sechtle! Decke. Ja, hier. Schon $320 die Nacht, also im Grunde ein Schnäppchen. Ha? Oh, herrlich. Ain't nobody dope as me, I'm just so fresh and clean. No, you think I'm so sexy, I'm just so fresh and clean.